kommen wir mal zu einem Teil, was viele von euch sich bestimmt sicherlich bei einem chinesischen Billigshop gekauft haben, sich angeguckt haben und dann in den Schrank gepackt haben oder einen Rucksack, noch nie ausprobiert. Und das ist ein Teil, das haben wir schon getestet und ich wette mit euch, das hält 10 Minuten und dann ist es Schrott. Und deswegen bauen wir das selber. Ich habe das schon eine ganze Zeit lang, für einige Jahre. Und zwar ist es die Handkettensäge. Kann man ganz einfach selber bauen. Eine alte Sägekette, wer hat, sonst kauft man sich eine neue. Die trennt man auf, man bohrt eine Niete aus, beidseitig, und dann kann man sich da entweder Schlaufen ranmachen oder man macht das so wie ich. Holzgriffe, einmal durchgebohrt mit langen Schrauben und dann hat man eine wunderbare Handkettensäge. Wir lassen sie mal ein bisschen schnurren. So, ja, man sieht, funktioniert einwandfrei. Also, nachmachen.